Stefan ist am 5. April 1957 geboren. Stephans Vater ist am 22. März 1932 geboren. Stephans Schwester hat am 17. Juni 1954 Geburtstag. Stephans Sohn ist am 8. Juli 1979 geboren. Stephans Nachbar hat am 9. November 1987 Geburtstag. Seine Tochter ist am 10. Dezember 2007 geboren. Ihr Bruder hat am 4. Mai 2009 Geburtstag. Stefan ist am 5. April 1957 geboren. Stephans Vater ist am 22. März 1932 geboren. Stephans Schwester hat am 17. Juni 1954 Geburtstag. Stephans Sohn ist am 8. Juli 1979 geboren. Stephans Nachbar hat am 9. November 1987 Geburtstag. Seine Tochter ist am 10. Dezember 2007 geboren. Ihr Bruder hat am 4. Mai 2009 Geburtstag. Ab 6. Mai 2010 Geburtstag. Ich bin 5. Mai 2010 Geburtstag. Sohn.